Diese Abfahrt vom Schweriner Marktplatz in Richtung Osnabrück am 22. August ist Teil einer außergewöhnlichen Geschichte. Der Schweriner Bernd Rolf Smetgar verbrachte seine Kindheit in Osnabrück. Seither brennt der Musiker für den Fußballverein VfL Osnabrück. Er widmete einer besonders erinnerungswürdigen Begegnung aus dem Jahre 1969 zwischen dem VfL und Rot-Weiß Essen sogar einen Song auf seinem neuen Album Julie House. Old Stadium heißt das Lied. Da ging es um den Aufstieg in die erste Liga. Und mein Vater hat mich nicht mitgenommen. Waren viel zu viele Leute da, 33.000 Leute, der Bengel kommt nicht mit. TV Schwerin berichtete über Julie House. Auch andere Medien griffen das Thema auf. Es dauerte nicht lange und der VfL Osnabrück bekam Wind von der Sache. Der Verein wollte Old Stadium sofort in seiner Heimspielstätte Bremer Brücke hören. Für Smetgar ging ein Traum in Erfüllung. Jetzt sagte der VfL, und das bringen wir jetzt nach 50 Jahren zu Ende, jetzt kann der Bengel endlich mitkommen und das Spiel Rot-Weiß gegen Osnabrück sehen. Und das freut mich sehr, ich fühle mich da auch als Botschafter von Schwerin, möchte das vorstellen, die Songszene hier auch so ein bisschen. Am 9. September war es dann soweit. Der VfL empfing Rot-Weiß Essen und, deutlich herzlicher, Bernd Smetgar mit seinem Song in der Bremer Brücke. Er erzählte den 15.000 Fans die Geschichte von Old Stadium. Im Anschluss schallte Smetgars Tribut an seine Kindheitsliebe durch das Stadion. Und wie hätte es anders sein können, das beim denkwürdigen Remis 1969 vermisste Siegertor fiel dieses Mal und der VfL ging als Gewinner vom Platz. Ein doppelter Erfolg steht also am Ende dieser schönen Geschichte und am Anfang für Old Stadium in der Bremer Brücke.